Heute wollen wir uns anschauen, wie sich wissenschaftliche Bibliotheken, hauptsächlich aus der Schweiz, auf YouTube präsentieren. Wie viele Videos haben sie hochgeladen, wie viele Abonnentinnen und welche Inhalte werden gezeigt. Ich habe auf YouTube bibliothekarische Kanäle gesucht. Einerseits habe ich zwischen Kanälen unterschieden, welche von Bibliotheken oder Bibliothekarinnen unterhalten werden, und andererseits auch zwischen wissenschaftlichen und öffentlichen Bibliotheken. Wir schauen uns die wissenschaftlichen, das heißt universitären Bibliotheken genauer an, wenn sie einen eigenen Kanal haben und nicht in demjenigen der Hochschule präsentiert werden. Hier habe ich die Anzahl Videos pro Kanal auf der X-Achse und die Anzahl Abonnentinnen auf der Y-Achse aufgetragen. Die dunkelblauen sind Schweizer, die hellblauen deutsche Kanäle. Die Universitätsbibliothek Bern versteckt ihre Anzahl Abonnentinnen. Daher konnte ich für diesen Kanal keine Markierung anbringen. Zwei Dinge fallen gleich auf. Je mehr Videos ein Kanal hat, desto mehr Abonnenten und Abonnentinnen hat er im Allgemeinen auch. Es gibt aber eine Ausnahme. Der Infotrack der Uni Genf präsentiert kurze und witzige Tutorials aus dem Bereich Informationskompetenz auf Französisch und Englisch. Der Kanal besteht seit 5 Jahren und richtet sich an Studierende oder junge Forschende. Auch die Bibliothek der EPFL zeigt uns viele witzige Anleitungen. Der Kanal besteht seit 7 Jahren und mischt Vorträge und Tutorials. Anfangs wurde Game of Thrones parodiert, in den letzten Monaten wurde uns die Benutzung der Bibliothek mit Star Wars Charakteren näher gebracht. Von den hier gezeigten Bibliotheken hat die ETH am meisten Videos auf ihrem Kanal, aber nicht am meisten Abonnentinnen. Die Ausrichtung scheint nämlich etwas weniger klar. Es gibt Coffee Lectures, Thomas Mann Lectures und das Angebot der Bibliothek wird vorgestellt. Anleitungen gibt es nur in Form von Coffee Lectures, die sich eher an Forschende und weniger an Studierende zu richten scheinen. Schauen wir uns noch die Zentralbibliothek Zürich an, eine Bibliothek, die sowohl die Universität wie auch die Öffentlichkeit bedient. Dieser Kanal ist etwas weniger alt als die anderen, er besteht seit 3 Jahren. Hier findet man vor allem Vorträge und Ansprachen des Direktors. Interessanterweise ist das am häufigsten geschaute Video ein Jubiläumsfilm, größtenteils auf Schweizerdeutsch. Der Kanal der ZB Med wurde vor gut einem Jahr neu belebt. Einerseits wurden Vorträge der online abgehaltenen Jahrestagungen hochgeladen, andererseits eigene Videos produziert. Dieser Kanal richtet sich im Gegensatz zu den anderen vorgestellten hauptsächlich an Bibliothekarinnen. Was schließen wir nun daraus? Am besten kommen kurze Tutorials zu Themen der Informationskompetenz an. Es werden aber auch längere Vorträge angeschaut. Manche Kanäle richten sich an eine bestimmte Zielgruppe, zum Beispiel Studierende. Andere zeigen einen gemischten Inhalt ohne erkennbare Ausrichtung und scheinen YouTube als Ablage für verschiedenste Videos zu benutzen. Da frage ich mich, würde ich so einen Kanal abonnieren und mich aufs nächste Video freuen, wenn die Inhalte so unterschiedlich sind und unregelmäßig hochgeladen werden? Ich denke, Bibliotheken könnten ihre YouTube-Kanäle besser einsetzen. Wir bieten Kurse an für Personen, die gerne Kurse besuchen und schreiben Schritt-für-Schritt-Anleitungen für solche, die gerne Anleitungen lesen. Da könnten wir doch auch Tutorials filmen für Personen, die sich eben gerne auf diese Art informieren. So wie unsere französischsprachigen Kollegen und Kolleginnen dies schon tun. Bis zum nächsten Video.